kleine Blumenröder Kirche war Austragungsort einer Gedenkfeier zum 100. Geburtstag von Nikolaus Melnik, einem Zwangsarbeiter aus der Ukraine, der während der Nazizeit auf einem Bauernhof im Ort tätig war. Der katholische Pfarrer Stefan Hansch, der die Grabstätte des Mannes, der bereits im Alter von 20 Jahren im Krankenhaus Wippra verstorben war, später segnete, zitierte das Wort eines jüdischen Gelehrten. Das Geheimnis der Erlösung ist die Erinnerung und betonte, wie wichtig es sei, auch die Erinnerung an eines der dunkelsten Kapitel der deutschen Geschichte wachzuhalten. Die Geschichte von Melniks Schicksal hatte die 53-jährige Blumenröderin Katrin Vogt mit viel Aufwand recherchiert und aufgearbeitet. Und dabei auch festgestellt, dass sein Geburtsdatum auf dem Grabstein nicht ganz stimmt. Laut Melderegister war er am 13. Oktober 1923 geboren worden, fand sie heraus. Trompeter Markus Hennebühl begleitete die Gedenkfeier musikalisch. Wir sind heute hier zusammengekommen, um den 100. Geburtstag des ukrainischen Zwangsarbeiters Nikolaus Melnik zu gedenken und zu würdigen. Bei Recherchen von Frau Katrin Vogt, einer sehr engagierten Bürgerin hier aus Blumenrode, wurde bekannt, dass sich auf dem Friedhof hier in der Kirchengemeinde in Blumenrode in früheren Jahren seine Grabstelle befand. Die Grabstelle von Nikolaus Melnik. Nikolaus Melnik wurde am 13. Oktober 1923 in Zurask in der Ukraine geboren und mit 14 Jahren zur Zwangsarbeit nach Blumenrode verschleppt. Hier wurde er als Landarbeiter eines ansässigen Landwirtes beschäftigt. Bereits am 18. April 1944 verstarb er im Alter von nur 20 Jahren im Wippra Krankenhaus an einer Halsdrüsenschwäche. Er sollte damit seine Heimat nie wiedersehen. Weitere Millionen solcher Schicksale können erzählt werden. Nun ist es an uns, dazu beizutragen, dass sich diese Ereignisse nicht wiederholen. Denn auch heute ist der Krieg allgegenwärtig. Vor allen Dingen, wenn man die aktuellen Geschehnisse in der Ukraine und in Israel betrachtet. Deshalb halte ich es für wichtig, stets um ein friedvolles Miteinander bemüht zu sein und jedes Leben zu achten und zu schützen.